Hat er Lobby geschließt. Richtig, Alter, richtig, du sagst es. Die Einstellung ist gut. Ja, genau. Voll, also Wasser, aber ja, voll. Ich stehe nicht so auf Cola. Eistee. Ja, du. Ich bin der Eistee-Typ. Ich habe eben so in Süßgetränken Kohlensäure irgendwie nicht so gern. Bin dort durch voll die Zicke, Alter. Das ist so, das ist so. Was nehme ich da für eine Waffe? Probieren wir mal. Nein, das bringt eh nichts. Machen wir mal das da. Hä? Hélas? Ja, wenn du eingestellt hast, nur Volltreffer, dann ja. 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 So an dich und der Kollege geübt. Ja, voll. Ja, so an dich und der Kollege geübt, ein bisschen besser Headshot zu machen und so. Nachdem haben wir dann eine Zeit lang wirklich bei jedem Spiel die ganze Zeit Headshots gerissen. Voll, voll. Aber sobald dann irgendwann findest so, ja komm, scheißegal, muss ja nicht immer Headshot sein, dann direkt verlernst du es wieder. Ja, die Einstellung kenne ich halt noch von Dings, eben von WW2 ist das so zum ersten Mal dabei gewesen. Das ist so. Was hast denn du für ein Spiel ausgewählt, Bro? Ah, übrigens, herzlich willkommen beim Stream und so alle zusammen. Ja, dich hört man auch im Stream. Ja, gucke, gucke. Mach du da noch deine Einstellungen, ich schau schon. Ja, dann tu du mal ein bisschen pläudern, Brudi. Ah, bist schon dort, okay. Ja, ich glaube auch nicht. Sonst das, bei den Einstellungen kannst du das machen, also bei den Party-Einstellungen. Wenn du dort im normalen Partybildschirm bist, dann kannst du bei Einstellungen zulassen, dass Stimme übertragen wird, machen. Sonst denken die da, ich habe bei mir da irgendwie so einen Bot eingestellt oder so, weißt du. So jetzt sollte ich das hauen. Ohne Seich, du geile Sieche. Mach mir da grad schnell schauen. Ja, erzähl mal etwas. Grüß euch alle miteinander. Ja, jetzt hört man die. Hey, super. Hey, ganz gut. Also, dann starten wir mal das Match. Ja, eh. So. Etwas zum Schauen. So, was nehme ich für eine Waffe? Ich glaube, der Karabiner könnte noch lustig werden. Ja, das ist so. Voll. Das, maybe, ja. Also für mich nicht so, aber für dich, ja, voll. Nein. Also. Ah, was? Ey, come on, wieso sind meine Sekundärwaffen ausgestellt? Ich brauche die. Frei für alle. Du bist auf dich allein gestellt, Soldat. Hure Siech, ey. Töten, ausweichen, eliminieren. Ja, dann nehmen wir die da. Hallo? Hello. Hallo? Hallo? Bye. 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 Have a great time. Hallo? Hallo? Bye. Bye. Oh, das war grusig. Hey, dreckig. Hey, nein, hey. Ich hab dich gesehen. Ich habe hinter mir im Fall etwas gehört gehabt. Oh, und dann Das ist kommt voll er einfach strange. plötzlich wieder dort rauf. Digga, ich habe wirklich hinter mir einen Schritt gehört gehabt, Mann. Bist Du mit den bist Augen doch ein unterwegs, oder? Schnäbeli, ja. Ah. Du etwa Hey, nicht, hey, oder hey, hey. was? Ich sehe genau, wie du dort am Rumsprayen bist, Alter. Nein, Hitmarker. Er hat da ziemlich weh da, Bro. Mhm. Aber eben nicht genug. Nicht? Nein. Nein, kann man. So gemein. Ich hab dich gesehen. Ne? Jung! So gehst du nicht einfach drauf, wenn ich schiesse. Hey, hey, hey. Ja, Das ist Entschuldigung, gemein. Entschuldigung, ich wollte dir nicht wehtun. Wow. Oh! Ganz ein schöner Hedy. Ganz ein schöner. Oh, Darth Vader wäre stolz auf Anrücken mich bringt gewesen. nicht so viel bei dir, merke ich immer wieder. Bringt's einfach nicht. Schön, dass dir das auffällt. Die Wichser gehen mir voll auf die Eier. Das habe ich trainiert, immer ein bisschen gegen runter schiessen. Mhm. Muss ich zwar länger schiessen, Bro, aber dafür habe ich die Pisser, Mann. Ja, schon. Gell, Ja, dann wird gell. halt ein bisschen gesprayt, ist auch okay. Ja, eh, voll. Ich sollte mal aufhören mit dem. Ich habe Asthma, ich glaube, das ist nicht gut für meine Lunge. Nein, ich glaube nicht. Hey! No! Wieso hebt das Holz nicht? Ich weiß nicht, es sieht ein bisschen Chill! Ah, ich kann gerne Oh das shit, Holz schau das Replay. inspizieren. Einfach, dass das in den Stream reinkommt. Entschuldigung, ich habe es übergeguckt. So. Aber hey, dafür ist dein Tod im Replay. Im Stream. Okay, den schaue ich mir jetzt an, Digga. Den Dafür, kannst du so. anschauen. Der ist ein guter. Kabusch! Okay. Easy, kommt er mir so rein. Alles klar. Ja, nein, ist okay, ist okay. Ist okay. Akzeptiere, ist okay. Ja, okay. Aber bist gleich ein Schnäbeli. Hey! No! So, Ab und zu ziele ich für nichts. Weißt du, einfach für nichts. gell? Bisschen No-Scope raushauen. Ich bin Ninja, Bro. Ein toter Ninja, aber ein Ninja. Hey, hey! Hab dich schon gesehen, musst gar nicht meinen. Ja. Verdammt. Ja, ich habe dich auch gesehen. Schon. Mhm. Ich glaube nicht, ich glaube, du lügst. Am Kriechen dort. Wow. Scheiße! Ich denke, ich bin im Schutz. No. Ah, das Messer wäre jetzt cool gewesen irgendwie. Schade. Minka. Die scheiß Pistol, Mann. Verdammt. Kann ich nicht mehr gehabt. Also noch fünf Schüsse hat nicht mehr gelangt, um die umzubringen. Ha. Benno. Scheiß Hitmarkers, Mann. Ja, das ist so. So, jetzt aber, hä? Ey, jetzt regt's mich auf mit diesen Hitmarkers, Mann. Das glaube ich. Mich im Verlass tut ziemlich weh. Hey, Ur komisch, ich habe eine Klasse ausgewählt, wo ich eigentlich eine DMR als Zweitklasse drin habe. Als Zweitklasse. Und es ist einfach eine Pistole drin. Ja, passiert bei mir auch. Darum habe ich eben vorher gesagt, ich will meine Sekundärwaffen haben. Das scheisst ein bisschen an. Ein bisschen. Scheißt ein kleines bisschen an. Nur ein kleines bisschen. So macht man das, Bro. Was ist das gewesen? Deine DMR. Ah, schön. Ach, ich bin grad stolz, ey. Danke, Bro. Ich will leben! Ich will leben! Ich will leben! Ich will leben! So, komm führen, komm. Aber Bro! Du bist einfach nur so geschreit, so, ah. Am Sprayen des Todes. Ich schwöre, Mann. Ja. Ey, wieso sehe ich dich nie, Mann? Nein! Fuck, ich wollte durchrutschen, verdammt! Ja, ich schnell zu der Deagle müssen wechseln, weißt du? Oh, habe ich dich so in Panik gebracht, Bro. Kurz vor der Führung. Nehmt euch, was euch gehört. Keine Ahnung. Im Zimmer irgendwo. Hi. Hi. Yes. Schnell wieder zu der Deagle müssen greifen da. Hey, du. Quick Scope nennt man das. Eigentlich nicht, oder? Eigentlich nicht. Eigentlich nennt man das Nuttensöhnig. Weißt du, das heisst nicht, dass du ein Nuttensohn bist, das will ich gar nicht sagen, das stimmt auch nicht. Aber das heisst, deine Tat könnte die von einem Nuttensohn sein. Es war Nuttensöhnig gewesen. Hey! Hast du den Sniper ausgepackt? Ja, du, hey, hallo, oder? Hey! Vergessen. Ja, okay, ja, dann, wenn du sagst, ich kann das vergessen, dann vergessen wir das, oder? Machen wir das anders. Wieso kann ich nur eine Pistol haben als Zweitwaffe? Mann! Das ist einfach scheiße, Mann. Du hast das Messer können ausweichen. Habe gesehrt, habe geweicht. Habe getötet. Ich kam, sah und schiss mir in die Hose. Come on, Bre, ich hab dich genau noch gesehen, aber genau noch. Hey! Sorry. Hey. Mein Schätzli da vor dem Fernseher am Rumtigern. Immer der anderen die Schuld geben. Hey, du, sorry, mir ist gerade ein Flüger vor der Fresse durchgeflogen. Ah ja, okay. Ja, ich verstehe es. Ist zwar dort am Rumkriechen gewesen, aber Ja, ich han die aber schon im Visier gehabt. Ich kann nur nicht können schiessen wegen der Flüge, weißt du. Ah, die Flüge schon wieder, Gottverdammt. Hey. Nein! Doch. Das sind zwei fucking Hits gewesen. Mit der Deagle. Ach komm, dir ist doch wieder Schätzeli vor dem Fernseher durchgetigert, wa? Ja. Schlimm. Hey, ich kann die nicht mal weggehen. Ah, jetzt ist sie weggegangen. Jetzt ist sie bei mir vor dem Fernseher durchgelaufen, Bro. Sag ihr, sie soll weg. Hey, hab genau gesehen, wie dort so ein Name auftaucht ist, Bre. Ah! Ist dirty gewesen. Ei, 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 ei. Vergiss den Fisch. Vergiss den Fisch. Okay. Nein, dort bin ich schon nicht mehr gewesen. Bist du nicht mehr da gewesen? Bist du da gewesen? Ja. Da ist nicht mehr viel gegangen. Einfach dirty, gell? Hei, hei, hei. Hey, hey, hey. Hab ich gesagt, du darfst das? Wir gewinnen hier, was? Schon Last Kill, oder ja? Da fuck, ey. Voll verwirrt gsi, Mann. Ich schwöre, ich auch. Wo ist er jetzt dran? Ah, schön. Bist blöde Siech. Ja, das sollte ich gescheiter nicht so offen rumstehen. Genau darum. Ah, du siehst mich immer noch, du Hund! Nein, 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 nein. Ei, ja. Weggepistoliert hat er mich. Jetzt wollte ich auch noch da deine Usi nehmen. Nein, geh weg! Ah, das ist pretty funny. Dankeschön. Ich spiele nur Der mit Last Kill hätte dir. jetzt ein bisschen schöner machen, Mann. Auf sie warten. Das ist Scheiße. Batz, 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 batz. Yes. Läuft. Gescheite Map da. Eine gescheite Map, oder? Eine gescheiterte Map, oder? Ja, bin ich voll dabei. So. Wie es du bist. Oh, Also. In dem Fall habe ich 40 Punkte gemacht. Hä? It looks like this, it looks like this. Ich check immer noch nicht, wieso ich meine Sekundärwaffe nicht können brauchen. Musst mal die Einstellungen anschauen nochmal. Das Ja, ist bei den Einstellungen drin. Irgendein Trash ist da drin. Wahrscheinlich bist du irgendwie schnell auf den Knopf gekommen oder so, dass es kurz über geswitcht hat auf nur Pistols oder so. Ja. I don't fucking know, aber ich wüsste jetzt auch nicht, welche Einstellung das ist. Eine grusige auf jeden Fall. Also, Das ist so. Mir hat irgendwie alles Mögliche von Scheissdreck reingehauen. Jo. Frei für alle. Nein, ich habe wieder nur eine Pistole als Zweitwaffe, come on. Soldat. Hey, hey, hey! Du bist einfach dort im Ecke. Da bin ich gespawnt, bre. Damn it. Verdammt. Alter, wieso das mit der Pistole? Wieso? Ich habe all meine guten Waffen auf dem Zweitwaffenslot. Das ist gut für mich offensichtlich. Ja, super, hey. Verdammt, ich habe keine Chance, Digga. Der Schatten hat dich sowas von verraten. Ja. Mann. Jetzt hat der noch eine Drohne. Muss, muss, muss. Hallo. Es bringt dir nicht viel, dort im Ecke zu chillen, wenn ich eine Drohne habe. Ja, nee, ne? Es bringt mir aber ja nicht viel rumlaufen und dich probieren suchen. Darum warte ich, bis du kommst und mich umbringst. Komm jetzt, komm jetzt. Digga. Was das? Dude. Komm on, bitte hör auf. Beend das Spiel und lass mich meine normalen Waffen benutzen. Okay. Machen wir das. Ah, fuck, man! Was ist? Jo. Gut gemacht, Soldat. Das Kommando wird zufrieden sein. Ist ausgeleert. Ausgeleert. Ja. Ist immer geil. Ja, vor allem auf dem Bett. Das ist ganz geil. So, Scheiße. Wo haben wir die Scheiße? Check's nicht. Waffe aufstützen aktiviert, ja, alles gut, okay. Okay. Schauen. Ja. Externe Zuschauer. Ja. Ah. Habe ich irgendwo noch? Ja, da hat es noch ein bisschen Wasser drin. Kann ich sie wieder auffüllen? Super. Aber irgendwie finde ich das nicht, dass du Sekundärwaffen kannst deaktivieren. Das macht keinen Sinn. Realismus und Okay, gut. Ja, soll ich dich sonst wieder einladen? Oder ich tu mal alles einfach auf Standard. So. Easy. Okay. So. Alles ist auf Standard. Dann stellen wir wieder ein. Hihi, du lügst doch, Lügibub. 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 Okay. Okay. Na gut, dann probieren wir das doch einmal. So. Habe ich einfach noch den Vital müssen holen, so. Einfach weil es den Plausch gemacht hat. Also, So, letztes wenn ich jetzt Match. verliere, ist es noch meine Schuld. Jetzt liegt es nicht an der Waffe. Wie immer. Jetzt kannst du nichts mehr sagen. Das ist so, das ist so. Aber jetzt kann ich mich wenigstens freier fühlen. Haha. Feel free, so free. Ja, Mann. Cool. Free! Frei für alle. Freedom, Freedom, Freedom. Oi, Freedom, Freedom. Soldat. Freedom, Freedom, Freedom. Oi, Freedom, Freedom, Freedom. Oi. Jetzt hör mal auf! Digga! Was ist das? Oh shit! Schwanzlutschende Bastard, Oh Alter. shit, Mann. Sie verfolgt jemanden. Sorry. Jetzt geh mal Oh, weg. sorry. Kommt er wieder mit der Jone? Hör auf, mich zu beobachten. Finde ich nicht lieb. Alter, come on, bruh. Was ist da los, Digga? Was ist da los, Dude? Geht ja, Mann. Geht ja. Geht ja. Hey! Hey, Alter. Nicht cool. Eigentlich hast du so einen tollen Radar. So. Genau. Hat er gemeint, ich muss nachladen, hä? Dabei habe ich gar nicht müssen. Ich habe nur gewartet, bis du denkst, ich bin am Nachladen, oder? So eine. Oh, Oh shit. okay, das muss her gewesen sein. Das will ich mir anschauen, Bro. Sie verfolgt jemanden. Bäm, bre. Gibt er mir, Alter. Mhm. Aha. Jetzt hat er wieder. Hör mal auf, Digga, hör mal auf. Hast du jetzt einen neuen Heli oder was, Mann? Oder ist der immer noch da? Also gut, machen wir halt das mal. Hey, hör auf. Oh Mann. Hab ich mich genau wollen verstecken. Mann. Nicht viel gebracht. Ah Mann. Schafsäck, Oh, shit. Lader. Ah du Huso. Oh, sorry. Ich bin gerade am Brennen, Mann. Ich merk's, Digi, ich merk's, Alter. Nein, nein, ein Kill vor dem Vito. Du Pissgesicht. Glück gehabt, Bro. Persönliches Radar ausgeschaltet. Ja. Yes. Oh. Nehmt euch, was euch gehört. Oh. Ich sollte vielleicht erst lachen, wenn ich Granaten gerührt habe. Ja. Wow. Rein! Ja, du Das Glück slidest gewesen. immer schön dort durch. Immer schön dort. Ja, das habe ich mir ja angewöhnt. Wenn ich dich dort gekillt habe, kommst du dort in der Mitte durch. Das ist so dein Zyklus. Ey, nein, Der andere merkt sich das echt nicht. Ich schwöre bis jetzt immer. Es ist der Spawn gewesen. Boah, nice. Das ist gut gewesen. Da hab ich nicht viel können machen. Ei! Umgeflogen bin ich, Bro. Ah, das ist Oh. gemein. Fast, too fast. Too fast for furious. Ey, Hitmarker, come on. Vorbei. Damn Da it. raus und tut ihnen weh. Dreckig. Bös Jetzt leidest direkt. du in die Ecke. Nein! Den habe ich jetzt tatsächlich erwartet. Du hast deinen Zyklus durchbrochen. Ja, schwöre. Schlecht. Ja, ich Jetzt hast weiß. du schlecht. Also eigentlich hast du dich gut angeschlichen, aber. Ist einfach falsch gsi. Hätte ich nicht sollen. No! Nein, Yes. wieso habe ich nicht gewartet? Ah, verdammt. Düdüm, düdü. Hi. No. No, okay. Feindliche Radardrohne über uns. Ah, come on, bre. So. Oh! Ganz genau so. Oh. Wieso hast du nicht einfach ins Messer reinspringen können? Because somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. Hui! Jetzt hör mal auf, Digga! Macht er da wieder so tricky, trick, trick? Hey, ich muss nachladen! Lass das! Hab ich gedacht, ist es so fair und will mich verschiessen, aber nein. Ich hätte dich sollen voll strecken. Ja. Oh nein, Digga. Oh nein. Oh nein. Oh nein! Zack. Schön gewesen. So, jetzt muss ich langsam Feierabend machen, ey. Alles Morgen gut. wieder arbeiten. Ja, eh, voll cool. Ja, du Stutz verdienen, gell? Ja, sowieso. Hey. Muss Ja, schon hey, sein. Remo. Hat Ja, mich eh. gefreut, eine Runde zocken. Same, Brudi, same. Schlaf gut, Immer ja. wieder. Ja, morgen dann WW2, hä? Geile Siech, Alter. Geil. Nice, also, mach's gut, schönen Abend noch. Ja, gleichfalls, danke. Ciao, ciao. Dankeschön. Ciao, ciao. So, Leute, und wir gehen da noch ein bisschen Shipment. So nämlich. A eine sharpest tool in a shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in a shape of an L on her forehead. Muss da schnell zurückschreiben. So, fangt da mal an. Oder was? Oder wie, oder was? Äh, gut. Also, was nehmen wir da? Nehmen wir wieder blau. Herrschaft. Alter, wie mies, Bro. Du drecks abgefuckter Scheiß-Noob, Mann. Alpha wird Elende Pisser, Alter. Wir halten Alpha. Wir liegen in Und dann liegt er noch in der Mitte auf dem Boden, schwanzlutschende Wichser, Alter. Hey, Mann, Alter. Schlimm mit euch. Schlimm mit euch, ihr Kackpunse. Oh, Kackpun, Alter, Kackpun. Bumm. Bye. Alpha unterstützen. Bye. Ey. Ja, was sind die Scheiße? Also Leute, ihr wisst, ihr habt es jetzt vorher gesehen. Also, der Manu ist gut, ich bin ziemlich scheiße im Gegensatz zu ihm, bin aber selber kein schlechter Gamer. Das heisst, wenn die da gegen mich so abkacken, dann sind sie einfach scheiße. Verdammt. Aber Charlie haben wir. Sehr gut, sehr gut. Okay. Hey. Ist der blöd, Alter. Leck ist der blöd gewesen, bre. Jo. Down. Vorräte nähern sich. Wir haben den Feind wieder Ha, doof. Verlieren B. Feindlicher Marschflugkörper. Cool, bre. So, stellen wir mal das da hier. Und dann hauen wir noch die Bomben oben runter. So nämlich. Ja, und jetzt hat natürlich genau wieder müssen die anderen Terror klopfen. Erobert die Ziele zurück. Bravo. Oh. So. So. Bereit zum Start. Oh, verdammt. Verdammt. Ah. Gut, das mal verkrachen wir den Hofen. Nicht. Gut, sehr schön. Feindliches Schnellgeschütz auf dem. Sie haben die Hälfte geschafft. Bewegung. Ja, B wird gesichert. So, Bravo wird gesichert. Verdammt. Shift L. So. Ach, Scheiße. Bei Charlie gebraucht. So. Wir verlieren C. Entschuldigung, bin ich kurz abgelenkt gewesen. Verdammt. Wir sind bei Alpha. Jetzt Unterstützung. Wir verlieren. Punkt habe ich. Bravo, gibt Unterstützung. Charlie wird gesichert. So. Ah, was, da liegt auch keiner auf dem Boden. Easy. Jetzt kassiere ich gerade ein bisschen, hä? Alpha wird gesichert. Verstärkung bei Charlie. Verloren. Mach was. Wir halten Alpha. Wir sind bei Bravo. Easy, läuft. B wird gesichert. Verdammt. Drohnen verloren. Oh. Nein, come on, bre. Come on. Feindlicher Deckung. Alter, als ob, Bro. Körper gestartet. Oh, come on. Der hat mir in den Fuß geschossen, ja. So. Komm, come on. Also, wer ist mit mir? Alter, Dudeli, Dudeli. C wird gesichert. Straße, komm. Das Ziel ist verloren. Wir sind es nicht. Easy 74, chillig. Ist okay. Aber dann würde ich sagen, gehen wir nachher wieder Runde bei Dings, ja, bei, wie heißt's man, WW2. Also jetzt zocken wir schon da noch ein bisschen, aber dann mache ich einen neuen Stream dann bei WW2. Ja. Und dann mal gucken. Ja, ne, schon. Da, die habe ich wollen. So, was haben wir da Neues? Der da. Da haben wir ja alles cool. Haben wir auch alles. Und da auch schön. Läuft. Ja, Black Matter lives, oder? Black Matter ist gut. Team Deathmatch. Verdammt. Das ist stark gewesen, aber. Mal schnell 4 Kills gerissen, läuft. Hey, jetzt ist aber gut da. Hey, hallo. Immerhin. Ah, was? Schon wieder daneben gekriegt, verdammt. Ah. Die kommen doch safe da, oder? Ah, daneben, verdammt. Come on. Station für Überwachung. Nicht normal, Mann. Nicht normal. Ne? Shit, Alter, ist das ein Psychoteam, ey. Das scheiß Ding geschrottet, Mann. Ah, Dude. Die verfickte Blendgranaten immer. Kontrolle. Macht sie fertig. Fuck. Macht weiter. Na, scheiße. Fuck. Ja, was hinter mir? Digga, unglaublich, Alter. Fuck. Scheiße. Aber immerhin kann ich noch gut mithalten, so. Schön. Fuck. Alter. Hat mich Mr. Krabs geholt. Ficker. Feindlicher Präzisionsflugzeug. Deckung. Ja, Alter, das ist mies. Außergewöhnlich. Jetzt wissen Sie, wer wir sind. Okay. Haben die meisten Punkte gemacht, schön. Easy, läuft. Hei, hei, hei. Und das alles nur, weil ich ab und zu mit den anderen Jungs spiele. Hey. Ja, ein bisschen Training hilft schon. Schon sauber machen da. Voll gechillt. Sodli. Auffüllen da. Und foi foi. Black Matter Lives. Lenin! Blöde Idee gewesen. Wo hockst denn du? Verdammt. Ja, weißt du was, eigentlich kann ich da ja Pistol nehmen. Ja. Verdammt. Aua. Aber ist egal, wir müssen die Pistol trainieren, dann läuft das halt dann nicht so. Kann passieren, oder? Ja, jetzt bin ich wieder geblendet, Alter. So zum Kotzen, Mann. Scheiße. Warte, Digga. Hey, jetzt aber come on, hört auf mich die ganze Zeit vor irgendein sein Lauf an es Bahnen, Gott verdammt, Mann. Ey. Hey, nein, Mann. Ja, lade mal. Ihr wisst schon, dass wenn ihr das die ganze Zeit immer wieder bringt, der Scheiß, dann interessiert es irgendwann niemand mehr. Und man bezeichnet es nur noch als der Scheiß. So. Keine gute Idee gewesen. Verdammt. Nein. Ach, come on. Verdammt. Autsch. Oh, Niederlage, was? Ah, come on. Das war's. Wir haben das Ziel verloren. Ich erwarte mehr. Interessiert mich alles nicht. So. Gut, also dann würde ich sagen, beende ich da mal und dann gehen wir zu WW2, dann starte ich dort einen neuen Stream. Also Leute, Peace!